Also das kann doch nicht wahr sein, ne? Das kann nicht wahr sein, Junge. Willkommen in Deutschland, Digga. So eine Scheiße, Digga. Ohne Witz, Mann. Das kannst du auch wirklich keinem erzählen, hier die Scheiße. Ja, da ist er. Da rennt er mit der Malina. Scheiße. Es regnet. Es regnet. Scheiße. So eine Scheiße aber auch, Mann. So ein Müll. Kommst du hier in Oberhausen an? Eddie's am Piessen. Digga, so ein Quatsch. Naja. Meine Damen und Herren, das war's hier vielleicht mit dem Vlog. Mal gucken, ob ich mich gleich nochmal zurückmelden werde. Auf jeden Fall guckt besser auf den Wetterbericht, bevor ihr losfahrt. Wir sehen uns.